Dad, Dad, hör mal zu. Ich will keine Anwältin werden. Ich will Schauspielerin werden. Schauspielerin? Was redest du da? Es kommt nicht in Frage, dass du Schauspielerin wirst, nur über meine Leiche. Verdammt nochmal, du lernst dein Anständ im Beruf und führst dein anständiges Leben. Katrina! Lolli! Ich werde 20 Millionen Dollar mit meiner Tochter verdienen. Joey Quinn, du impotentes Schwein! Ein wenig Zurückhaltung, Mr. Bartholotti, bitte. Trifft es? Sind Sie wirklich impotent? Es wird Zeit, Nägel mit Köpfen zu machen. Ich hau jetzt ab. Ich werde... Oh, super! Ihr... Ihr verdammten Scheißkerle! Das... Das werde ich mir büsten! Ja, ja, ja... Pemmelchen, wo ist Katrina? Das ist gut! Scheiße! Ich hab gedacht, Sie hätten vielleicht einen Plan aus oder so. So eine verfluchte Scheiße. Tommy fällt aus wie die Sendung. Aber... Ich hab schon einen Ersatzmann gefunden. Das meinst du nicht ernst? still alive! Presto, presto, presto! Crescendo! Prestissimo! Fortissimo! Fortissimo! Sieg Gutsu! Cut! Untertitelung des ZDF für funk, 2017